Bis ans Ende der Welt Und der Tag sich neigt Niemand und nichts kann uns trennen von dir Deine Liebe ist stark wie der Tod Wenn du für uns bist, wer kann gegen uns sein? Denn auf ewig bist du unser Gott Bis ans Ende der Welt Bis ans Ende der Zeit Deine Liebe hält Bis in Ewigkeit Sie wird niemals vergehen Sie steht fest und sie bleibt Wenn der Vorhang fällt Deine Liebe reicht Bis ans Ende der Welt Ich bekomme das immer wieder mit Dass Leute bei D-Dur nicht darauf achten Die tiefe E-Seite abzudämpfen Und das gibt dann eigentlich einen sehr unsauberen Klang im Bass Und ich führe das mal vor Das klingt dann oft so Versucht also diese E-Seite nicht so stark mit zu erwischen Also hier unten diese tiefe E-Seite Versucht einfach ein bisschen mehr oben die Seiten zu erwischen Also hier ab der D-Seite eigentlich Wenn die A-Seite noch ein bisschen mitkommt Das macht nichts Passt auch noch mit rein das A Als Quinte Nur eben das tiefe E Das passt nicht rein Also ich helfe mir da ganz oft Indem ich den Daumen dann hier ein bisschen anlege Und dann wird automatisch die E-Seite ein bisschen mit abgedämmt